Hallo zusammen, ich bin Adel, der Reisende, und ich bin mit meinen zwei Hunden und meinem Camper aktuell auf Kreta angekommen, also zumindest für die nächste Zeit bleibe ich wahrscheinlich hier, und es fühlt sich für mich richtig gut an und stimmig. Ja, ich bin sehr dankbar dafür, dass ich hier sein darf, könnt ihr euch garantiert vorstellen, an diesem wundervollen Ort. Und das habe ich natürlich mir selber erschaffen. Und es ist einfach, da dankbar zu sein. Deshalb möchte ich dieses Thema aufgreifen. Dankbarkeit ist ein ganz, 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 ganz wichtiges Thema. Jeder kann dankbar sein, für alles. Man kann für alles dankbar sein. Nicht nur für die schönen Seiten, sondern man kann vor allem auch für, wenn man es schafft, für die negativen Sachen, die einem widerfahren, wie Krankheiten oder Schicksalsschläge, dankbar sein. Das ist natürlich die hohe Kunst, dahin zu kommen. Und das ist, das ist halt die Dualität, in der wir leben, gut und böse. Aber an sich ist alles gut. Am Ende, wenn du das erkennst, ist alles gut. Und darum geht es heute in diesem Video. Ich hatte jetzt gar nicht so das Gefühl, dass ich ein Video drehen will, aber ich hatte gestern, als ich hier unterwegs war an dieser Küste, so eine tiefe Dankbarkeit wahrgenommen in mir, was ich recht selten habe. Also ich bin schon dankbar, aber diese tiefe Dankbarkeit habe ich gestern erst verspürt. Da war ich wirklich happy. Nun, ich werde ein bisschen auf Dankbarkeit eingehen, warum das so wichtig ist. Also zum Beispiel, ich danke jeden Tag, morgens und abends. Das baue ich automatisch in meinen Gebeten ein. Mein Gebet besteht eigentlich nur aus Dankbarkeit. Wofür bin ich dankbar gewesen an dem Tag? Oder über Nacht danke für diesen guten Schlaf. Und danke, und dann freue ich mich schon auf den nächsten Tag. Und dann bedanke ich mich für das, was noch kommt. Ich freue mich schon auf das, was kommt. Und dafür danke ich schon im Voraus. Im Gebet, weiß nicht, beten ist ja ein anderes Wort für bitten. Also ist ja ähnlich, sag mal, das hat was miteinander zu tun. Aber für mich geht es im Gebet gar nicht so sehr um Bitten. Früher, da habe ich gebetet, wenn es mir schlecht ging. Dann habe ich gebetet, um zu bitten, um Hilfe. Das ist eigentlich sehr armselig, würde ich sagen sogar. Da bist du nämlich im Mangel. Dann bittest du um Hilfe, weil du ein Opfer bist. Also ich fange im Gebet immer mit Danke an, selbst wenn es mir nicht gut geht. Das ist einfach das Mindset. Weil ich bin doch der Schöpfer meiner Realität. Ich kann das doch selber bewerkstelligen alles. Wenn es mir schlecht geht, das habe ich mir selber eingebrockt. Und dann kann ich da auch selber rauskommen. Aber ich kann natürlich um Hilfe bitten oder um Führung oder um Erkenntnisse, dass mir Erkenntnisse gebracht werden und dass ich dann selber so geführt werde, dass ich selber in meine Schöpferkraft komme und die richtigen Weichen stelle. Also uns wird niemals unsere Probleme abgenommen von der geistigen Welt oder von dem lieben Gott.
Die Probleme müssen wir immer selber bewältigen. Genauso wie jetzt in dieser Weltgeschichte, was jetzt so passiert. Da kannst du natürlich bitten, dass alles gut wird und so weiter. Kann man immer machen, Frieden bitten. Aber du kannst das selber zu deinem inneren Frieden erstmal versuchen zu kommen. Du musst dir überlegen, was kannst du für den Frieden machen und nicht abwarten, dass der Frieden dir gebracht wird. Weil wenn das jeder Mensch macht, dann kriegen wir keinen Frieden auf dieser Welt. Aber wenn wir im Kollektiv, jeder für sich, erstmal in Frieden kommt und die Intention bzw. die Entscheidung getroffen hat, in Frieden zu kommen, dann wird er die auch manifestieren. Also der liebe Gott hilft uns natürlich, ne? Aber auch nur, wenn wir darum fragen. Ich würde noch nicht mal sagen bitten, sondern darum fragen. Das ist eine andere Qualität. Denn wir sind selber die Schöpfer. In uns ist der liebe Gott der Schöpfer. Ein Teil von Gott ist in jedem. Und zusammen ergibt es das Ganze. Deshalb sagt man ja oft, wir sind eins. Wir sind Gott. Alle zusammen sind Gott. Gott ist in allem, was du hier siehst. So. Und deshalb ist es auch so wichtig, Danke zu sagen, weil bei Danke bist du in der Fülle und nicht im Mangel. Da bist du kein Opfer, sondern du bist dann der Schöpfer. Der Schöpfer. Du bist, ja, der Schöpfer. Ich kann mich da eigentlich immer nur wiederholen. Ne? Nun, wie kann man es schaffen, Dankbarkeit zu verspüren, auch für Dinge, die dir nicht so gut gefallen oder die dich, wie heißt das, die dich belasten, Konfrontationen, Krisen, Krankheiten, was auch immer, was dich halt sehr stark belastet und für dich das Böse darstellt. Ja, vielleicht wenn du erkennst, dass es gar kein Böse gibt. Es gibt es nicht, also bei mir gibt es das nicht. Aber vorher zeige ich euch mal kurz diesen Abschnitt, wo ich gerade hier bin. Also das ist echt, also diese Farben sind für mich einfach Balsam für die Seele, wofür ich mega dankbar bin. Es ist schön, hier zu sein, aber auch wenn du nicht hier bist, die Natur um dich herum ist so wundervoll. Und wenn du keine Dankbarkeit verspürst, dann geh in die Natur. Und dann siehst du die Kleinigkeiten der Natur, Tiere, die Vöglein und was auch immer. Und du kannst sogar um Zeichen fragen, wenn du in der Natur bist, für schöne Dinge, die dir geschickt werden sollen. Und dann kommen die Sachen und du erlebst total wundervolle Dinge und dafür kannst du mega dankbar wieder sein. Also ich habe einmal, aber das war ein besonderer Tag, weil ich an dem Tag eine Iboga-Zeremonie gemacht habe in Holland. Und kurz davor war ich in einem Park und dann habe ich da bestimmt eine Stunde gesessen, habe ein bisschen im Handy geguckt und so weiter. Und dann wollte ich gehen zu dem Termin. Und dann habe ich auf dem Schild gesehen, was für besondere Vögel und Tiere
in diesem Park sein sollen. Buntspecht und keine Ahnung was. Ne? Da habe ich mir gedacht, hallo, ich habe jetzt die ganze Zeit hier gesessen, ich habe kein einziges Tier davon gesehen. Ich habe jetzt auch nicht die ganze Zeit im Handy geguckt. Ja? Dann bin ich wieder an diese gleiche Stelle zurück, an den See oder den Teich. Und dann habe ich darum gefragt, habe ich gebetet. Und dann habe ich gesagt, ja, schickt mir doch bitte ein Zeichen. Ich würde gerne einen besonderen Vogel sehen. Innerhalb, noch nicht vor 5 Minuten, glaube ich, also es war unmittelbar danach. Und in kürzer Zeit in der Abfolge, also einen nach dem anderen, habe ich 5 oder 6, ich weiß nicht mehr, verschiedene besondere Vögel gesehen und gehört. Buntspecht, Buntfasan, eine Gruppe fliegende Schwäne, die über mich herzogen. Das waren 3. Aber da waren noch 2 weitere mindestens. Und ich so, ich habe noch nie einen Buntfasan, glaube ich, gesehen in meinem Leben. Und das war ein Zeichen. Und dafür war ich auch mega, mega, mega dankbar. Das war eine super Bestätigung. Und ja, also vielleicht auch mal, ja, darum fragen. Nicht bitten oder so. Und wenn es nicht gekommen wäre, dann wäre es auch okay. Ja, also, wie kann man dankbar für negative Dinge in seinem Leben sein? Wenn du zurückschaust und hast negative Erfahrungen in deinem Leben gehabt, die du aber dann bewältigt hast, das hat da wahrscheinlich jeder Mensch, in einem höheren Alter zumindest, der kann dann zurückschauen und sehen, die Situation hat das und das gebracht. Du siehst dann den roten Faden in deinem Leben, sonst wärst du nicht der Mensch, der du jetzt bist. Du hast dich weiterentwickelt, du bist daran gewachsen und dafür kannst du dankbar sein. Es sind andere Situationen aufgekommen. Wenn du zum Beispiel vom Partner verlassen wurdest, hast du irgendwann einen anderen Partner gehabt und da war es noch ein Level weiter. Also ich möchte nicht sagen besser oder so, aber es war, also jede weitere Partnerschaft ist ja wunderschön. Ne? Man hat dann wieder tolle Erlebnisse, neue Inspirationen, wofür man dankbar sein kann und so weiter. Also war es, du kannst eigentlich dankbar sein dafür, dass du verlassen wurdest, sonst wärst du gar nicht dahin gekommen. Also bei mir war es so. Ich wurde mehrmals verlassen von den Frauen und ich bin für jede dankbar, im Nachhinein natürlich erst. In dem Moment war ich natürlich sehr traurig und war nicht dankbar dafür. Aber jetzt, mittlerweile habe ich daran erkannt, okay, komm, also bei meiner vorletzten Frau, sage ich mal, Freundin, Frau, mit der war ich verheiratet, die hat mit mir Schluss gemacht. Ich habe natürlich erstmal versucht, sie noch zurückzugewinnen für eine gewisse Zeit, aber dann habe ich irgendwann aufgegeben. Nein, nicht aufgegeben, sondern ich habe dann einfach akzeptiert. Und weil ich wusste, das Universum hat noch was anderes für mich vor oder mit mir vor. Und da kommt noch was anderes. Und das nächste Level. Ja, und dann kam es. Kurze Zeit darauf habe ich meine nächste Freundin gehabt. Also ein halbes Jahr später, aber ja, die Geschichte habe ich ja schon mal erzählt. Also, und da war ich mega dankbar dafür, dass es dann so gekommen ist, weil durch diese Beziehung habe ich dann wieder neue Sachen gelernt. Und dafür bin ich dann wieder dankbar. Und diese Beziehung war sehr, sehr intensiv, sehr mit vielen Hoch und Ups, Auf und Abs. Und ich bin auch für die Ups sehr dankbar, weil die haben mich einfach zu Selbsterkenntnissen gebracht und mich weiter
also persönlich und in der spirituell entwickelt, mich halt weiterentwickelt. Okay. Es gibt so eine Geschichte, ich kriege die glaube ich nicht mehr zusammen, so eine Fabel oder eine chinesische Geschichte halt. Das ist ein Bauer mit seinem Sohn, oder der Sohn kommt erstmal noch nicht, keine Ahnung. Der hat auf jeden Fall einen Esel, der Bauer, und der Esel ist ihm weggelaufen. Und die Menschen in seinem Dorf meinten dann so, oh, hast du Pech, wie schlimm. Und dann meinte der Bauer, keine Ahnung, ob das jetzt gut oder schlecht war, werden wir dann sehen. Okay. Dann eines Tages kam ihm ein Pferd entgegengelaufen, ein Wildpferd. Und dann hatte er statt einem Esel, hatte der ein Pferd. Und die Menschen alle so, boah, hast du ein Glück. Boah, das ist aber schön und so weiter. Ne? Und dann meinte der Bauer so, keine Ahnung, ob das jetzt gut oder schlecht ist, das werden wir dann sehen. Ja, dann. Das Wildpferd musste eingeritten werden. Der Sohn hat sich das Pferd vorgenommen und wollte das einreiten, ist aber dann vom Pferd gefallen, hat sich sein Bein gebrochen. Und da meinten alle Menschen wieder so, wie schlimm und so weiter. Und dann meinte, keine Ahnung, ob das jetzt gut oder schlecht war, werden wir dann sehen. Dann, wie geht es dann weiter? Ja, ist ein Krieg ausgebrochen und alle jungen Männer sind in den Krieg eingezogen worden. Außer der Sohn, weil er war ja verhindert, er konnte ja nicht gehen. Er hat ein Bein gebrochen. Und dann meinten wieder alle, boah, hast du es gut, ey. Und dann meinte der wieder, keine Ahnung, ob es gut oder schlecht war, werden wir dann sehen. Und du kannst das immer weiter so machen. Also ich höre jetzt mal auf, ich glaube, es geht noch ein bisschen. Es gibt nichts Gutes oder Schlechtes oder Schlimmes. Alles bringt dich weiter. Alles. Und wenn du das erkannt hast, dann kannst du auch für alles dankbar sein. Also ich bin dankbar für alles, was mir widerfahren ist. Ich habe zwar nicht jetzt die schlimmsten Dinge erlebt in meinem Leben, es geht viel schlimmer. Ja? Ich habe zum Glück früh erkannt, dass ich da einlenken kann, sei es in Gesundheitsfragen, dass ich das nicht so weit kommen lassen habe, dass es mir dann richtig schlecht ging. Oder ja, ich habe auf jeden Fall immer frühzeitig die Reißleine gezogen und mich entsprechend verändert. Oder sagen wir mal, was gibt es noch? Schicksalsschläge, klar, da kann man nichts für. Sterbefälle in der Familie oder so oder was anderes. Aber auch da kannst du im Nachhinein irgendwann dafür dankbar sein, weil es hat etwas mit dir gemacht. Es hat dich zu Bewusstsein vielleicht sogar gebracht, wofür du dankbar sein kannst. Natürlich ist der Tod erstmal eine Verletzung und ein Schmerz, wenn du zurückgebliebener bist, sage ich mal. Aber oft entwickelt sich ja dadurch was in dir. Und dafür, da kannst du dankbar sein. So, das ist die nächste Bucht. Also hier sind an dieser Küste sind immer wieder wunderschöne Stellen. Also sehr, sehr natürlich. Ne? Also mir gefällt das hier sogar noch besser als dieser Touristenstrand. Weil es einfach hier einfach Natur. Ganz viele Thymiansträucher, Büsche und keine Ahnung, was das für Bäume sind, aber ich liebe diese Vegetation. Ja, so sieht es hier aus. Ja, das ist halt
die Stelle, wo ich so dankbar war, bei Sonnenuntergang. Könnt ihr euch sicherlich vorstellen. Natürlich kann man auch dankbar sein, ohne so eine Kulisse zu haben. Ich bin zum Beispiel dankbar für meine wundervollen 2 Hunde, weil die mich immer wieder ein Lächeln ins Gesicht zaubern und Freude versprühen. Und einen Hund kann man ja wirklich überall haben. Guck mal, da war die. Wir will Gordy auffordern zum Spielen. Ah, guck mal, der bellt sogar. Er kommt in Stimmbruch. Er hat schon mittlerweile ein tieferes Bellen. Uiuiui, jetzt geht's aber los. Ah. Wie der drauf geht. Ja, jetzt hat er den Gordy animiert. Ja. Ich gehe mal weiter hoch hier. Ist es dann zu laut mit den Wellen? Upsa. Ey, stopp! Der Buddy kommt dann zwischen meine Füße, um bei mir Schutz zu suchen, wenn es zu hart wird mit dem Gordy. Also, warum heißt der Teufel, oder ich habe mich noch nie so sehr mit dem Teufel befasst, aber Luzifer ist, glaube ich, der Teufel, ne? Oder ein Teil, ich weiß es nicht. Aber Luzifer ist der Lichtbringer. Warum heißt das so? Oder die Illuminaten sind auch die Lichter. Hat man auch was mit Licht zu tun. Keine Ahnung. Für mich sind die alle okay. Also, der geht wieder ab. Na, ist schön, dass die zwei sich haben. Kann sie sich schön auspowern zusammen. Das könnte ich gar nicht bewerkstelligen mit einem Hund. Normalerweise fordert der Gordy den Buddy auf dem Bellen. Macht der Buddy das nach. Der Gordy hat keinen Bock. Also, eine Geschichte gelesen, The Time Bender, ein richtig schönes Buch. Das erste Roman, das ich komplett durchgelesen habe, innerhalb kürzester Zeit. Und ja, da geht es auch um Luzifer. Da hat der Hauptakteur quasi Luzifer getroffen. Und dann hat der Luzifer gesagt, ja, wir spielen ja hier nur eine Rolle. Also wir haben das uns, bevor wir inkarniert sind, oder ihr, das abgesprochen als Seele, dass wir, oder das, er spielt ja auch eine Rolle, ja, ist eine Energie, um uns in unserem Entwicklungsprozess zu helfen. Also es ist eigentlich ein Dienst an uns. Und deshalb gibt es nichts Böses. Und wenn es vorbei ist und der Tod klopft an die Tür und dann ist Game Over und dann spielst du ein neues Spiel in deinem nächsten Leben, so wie ein Computerspiel. Und vielleicht musst du ein paar Sachen nochmal wiederholen, die du nicht geschafft hast, aber es geht trotzdem weiter, es ist ein neues Spiel. Und ja, deshalb ist der Tod auch nichts Schlimmes. Also ist auch gut. Es gibt nichts Schlechtes eigentlich. Es kann auch nicht immer, auf dieser Welt, wo es die Dualität gibt, nicht immer bergauf gehen, weil wir halt
Es ist halt einfach eine Gesetzmäßigkeit. Wenn du ein volles Glas hast, kann es nicht noch voller werden. Es kann höchstens die Wahrscheinlichkeit, dass es leer geht, ja, ist größer, als dass es voller wird. Ja. Also, oder nach einem Vollmond nimmt der auch wieder ab. Der kann nicht voller werden. Oder, was gibt es noch? Ja, irgendwann ist der Tag auch vorbei. Die Sonne ist aufgegangen, aber die geht auch wieder unter. Und dann haben wir Nacht, das ist die Dunkelheit. Kann man gut vergleichen mit böse und gut. Die Dunkelheit ist ja auch nichts Schlimmes. Ne? Dann, ja, und wenn du zum Beispiel, wenn es dir ganz schlecht geht, kann es dir eigentlich nur noch besser gehen. Und wenn es dir super, super, super gut geht, dann kann es dir eigentlich, da ist die Wahrscheinlichkeit groß, dass es dir mal nicht noch besser geht, sondern auch schlechter geht als die Situation, die du da hast. So, ich weiß gar nicht, wo lang hier. Also, ich glaube, ich bin auch fast fertig. Eigentlich bin ich fertig mit meinem Roman. Also, ich fasse kurz zusammen. So. Versuche Dankbarkeit in deinem Leben zu integrieren. Täglich. Morgens beten, abends beten, das ist sowieso Pflichtprogramm, weil da kommst du zu dir selber. Du betest quasi, wenn du nicht an Gott glaubst, bete zu dir selber und danke dir für alles, was du an dem Tag gemacht hast und erreicht hast. Du kannst für jede Kleinigkeit dankbar sein. Ja, für alles. Du kannst für alles, was du im Leben hast, dankbar sein. Dann auch für das, was du nicht hast, weil das spornt dich an, so in deiner Entwicklung. Dafür kannst du natürlich dankbar sein. Dann musst du erkennen, dass du der Schöpfer bist deines Lebens und dich nicht zurücklehnst und einfach nur betest und bittest und flehst und jammerst, weil dann bist du ein Opfer und dann ziehst du das auch nicht an. Aber wenn du Dankbarkeit versprühst, das ist eine hohe Schwingung, dann kannst du auch manifestieren und dann manifestierst du auch diese tollen weiteren Situationen in deinem Leben. So, was habe ich jetzt noch gesagt? Gebet, Dankbarkeit, Bitten und ja, erkenne, dass alles für dich ist. Krankheiten sind für dich, um dir eine Botschaft zu übermitteln, oder Krisen sind auch für dich, um dich zu führen. Oh, hier geht es irgendwie gar nicht weiter. Ja, gestern bin ich einen anderen Weg gegangen. Ja, ich sag jetzt mal auf Wiedersehen. Das ist so das, was ich heute mitteilen wollte, um dir auch bewusst zu machen, dass du kein Opfer bist, sondern ein Schöpfer und dass alles perfekt läuft in deinem Leben. Und wenn du das erkennst, das ist das Allerwichtigste, dann hast du nämlich dein Leben selbst im Griff und dann kannst du der Diktator deines Lebens sein. Dann diktierst du dein Leben. Und ich glaube zwar an Vorbestimmung, aber wir sind so weit nur vorbestimmt, bis wir erkannt haben, dass wir die Schöpfer sind. Und dann, du hast den freien Willen. Wenn du etwas nicht willst, was eigentlich Vorbestimmung sein sollte, dann machst du es einfach nicht. Glaube ich zumindest. Vielleicht kommen wir irgendwann so weit, das zu erkennen, dass wir die Schöpfer sind. Und die Vorbestimmung hat nur uns so lange geführt, bis wir zu diesem Punkt gekommen sind. In diesem Sinne,
Ich wünsche euch einen wundervollen Sonntag noch. Natürlich, wenn du später schaust, einen wunderschönen Tag oder Abend. Und wenn es dir mal schlecht geht, denke an meine Worte und versuche immer das Gute hinter jedem negativen Aspekt zu sehen. Auch in Menschen oder was auch immer, wo du Konflikte hast. Nur so gelangst du zu deinem inneren Frieden und zu deiner Fülle und zu deiner Schöpferkraft. Und das macht dich frei. In diesem Sinne, schau meine Freunde, Brüder und Schwestern im Herzen. Ich freue mich wieder über Kommentare, was ihr dazu denkt. Und ob ihr Fragen habt oder so, könnt ihr auch gerne stellen. Ja. Und ich würde mich auch freuen, wenn ihr untereinander mal auch kommentiert. Dann nehmt mir mal ein bisschen Arbeit ab. Ansonsten, ich beantworte jede Frage oder jeden Kommentar. Auf jeden Kommentar gehe ich ein. Und ja, liken natürlich, wenn du bis jetzt hierhin geschaut hast und du irgendwas daraus ziehen konntest. Like es gerne. Selbst wenn du nichts daraus ziehen konntest und wusstest schon alles, like es, weil das unterstützt einfach, dass mehr Leute dieses Video sehen können, denen das helfen kann. Und das ist meine Vision. Und jetzt kommt die Sonne und ich bin dankbar für alles. Danke. Danke fürs Zuschauen. Ciao.